Vielleicht sollt ich da erst mal drüber snipern. Ihr Lümmel, zeigt euch. Einer is da einige. Einen mehr haben se nicht, oder? Mein Bruder, wie schaut's denn aus? Den Schuss in den Arsch hat er einfach weggesteckt. Sag mal, bist du blöd oder wie? Der braucht drei Kugeln oder was? Da drüben brennt schon ganz munter. Der Minister. Oder der mit dem Tod. Da is er, Herr Minister. Zeig di du. Da brauch ich nicht umgehen. Na gut, ich schau mich noch. Ich stell mich vor. Aha, wir haben die geholt. In die Haxen, Mann. Soll gesund sein. Pass auf, ein Bömbchen. Wo sitzt der? Da drum. Bist du der Minister? Aa nicht, oder? Da war ein Neuer. Also gespeichert hab ich. Kann nix schief gehen. In der Regel. So, der müsste, wo soll der sein? Da drum. Der Herr Propagandaminister. Da haust du nix. Aha, dahinter. Wer ist da? Was wollen Sie denn? Hier gibt es keine Wertsachen. Wollen Sie denn nicht stehlen? Ich verstehe nicht. Warum sind Sie hier? Was soll das? Wobei, plaudern sind wir nicht da. Legen um. Wie hättest du denn gern? In den Arsch oder in den Schädel? Dreh dich um, dann wird nicht so schlimm. Also, der möcht die Kugel von vorn, ja gut. Oder davon. Marty? Okay, im Radio ist kein Klicken mehr. Du musst den Kerl also ausgeschaltet haben. Geh nach Velegol, der Sender ist immer noch da. Zerstör ihn, nachdem der DJ unseren kleinen Aufruf verlesen hat. Scheiße, klicken tut der nimmer. Der Depp vor der Haustür. Hier drüben. Da is er, Franz. Du gescheiter Ami. Ich bin getroffen! Ich kann nicht laufen! Der kann nicht laufen? Wer? Der läuft bestimmt nimmer. Die greifen an! Da hat die Hütte abgebrannt, gell? Wo war das? Du Heiliger. Erschieß ihn, Mensch! Hat der einen Granatenwerfer, kann das sein? Den Angreifer verloren. Das ist schlecht. Vielleicht sollten wir mitsuchen. Keine Ahnung, wir müssen den Posten verlassen. Bleiben wir hier, aber pass auf! Pass auf, Kugeln. Ihn gefunden haben. Wir setzen Er ist hier irgendwo. Verteilt euch. Los, überraschen wir ihn. Sieht aus, als wäre er weg. Bin gerade erst warm geworden. Zurückziehen und sammeln. Vielleicht haben wir ja noch eine Chance. Pass auf, das war ja der Depp. Aber war das der mit dem Granatenwerfer? Lasst euch nicht überraschen. Überraschen? Wo bist denn du? Unter mir. Wobei, komm mal, wurscht, ey. Ich dät mal sagen, ich mach die Fliege. Alter, wir müssten, Scheiße, in die andere Richtung. Und es war ja, oh Gott, relativ weit. Da hinten ausseh. Geht der drum ein Weg ausseh? Schon, oder? Muss er noch gehen. So, mit dem brutaler Hund. Bist du noch da? Endlich. Komm, wir gehen rein! Wir müssen die Flanke sichern! Wer war das? Also spritzentechnisch verbrot der ganz schön viel. Scheiße. Ausgenockt. Wo ist er? Mag ich fast behaupten, er hat einen Raketenwerfer. Da, was machen wir? Das war er. Was machst du? In Deckung! Aber da drunten. Erschieß ihn, Mensch! Kuckuck. Hätt in die Glotzen. Der drum. Wo du hin? Du Heiliger. Also heit machen die Bumm ernst. Wieso, mein Meister? Da noch Spritzen gehabt? Da einen Schluck für mich gehabt? Niki. Speichern wir da. Der Depp da vorn. Is er das? Wo nicht? Grad ein Fassel. Siehst du den? Ich seh keinen. Das war er. Der dumme Sack. Aber wenn der Buschmann trommelt, Hamma nu gibbt da wos. Da wollten se grillen, schee, die Buam. Da gibt's Muni. Such mal, ob des Boot. Dann hau ich mit dem Boot ab. Einen Schluck brauch ich. Krieg ich den? Krieg ich gar nicht. Es sei dir nicht gegönnt. Spritzen? Ah, kann ich. Aha, ein Boot. Kommt genau richtig. Storndl hammer noch. Da hinten, aha. Ja, Heiliger, so nirgendwo schee. Die neite Yoga-Stellung. Ein Steinchen, ja, da is er. Wie komm ich da dran? Pass auf. Schütz das Ding weg. Voll. 89, Respekt. Und man könnte da. Da könnte man nicht. Man müsste da hinten rundum fahren. Ranger-Station. Links ums Eck. Dann kommen wir am Waffenbasar vorbei. Da kommen wir ein bisschen noch hin. Also die Ranger-Station hat in sich gehabt. Sehr fix. Und Vollgas, dann die Song. Wobei, weit kommen wir nicht. So, da stehen sie. Storndl, wo bist denn du? Da drüben. Ich komme. Noch weiter drum. Aha, oh Mann. Und dann sind wir jetzt bei 92. Und beste Aussicht nochmal. Das heißt, wenn wir gute Aussichten haben, dann tun wir snipern. Ja, Mann, Panik. Schluss mit der Panik. Waren's grad drei? In den meisten Fällen schon, oder? Das war die Verstärkung. Die wollte auch vorbeischauen. Die wollt nämlich aa e Kugel haben. Da drüben gibt's eine Nebenmission. Oh, Scheiße. Da humpelt noch einer. Hey Mann, wo bist du? Kannst du noch? Kann er nimmer, oder? Schluss damit. Bevor er grausam stirbt, gell, hab ich ihn erlöst. Der 19. Wachposten. Was passiert, wenn ich alle find? Kriegt man dann was? Ja, pass auf, wenn ich in die Richtung fahr, dann müssen die am Waffenbasar vorbeikommen. Theoretisch. Okay, da ist ein Schädel. Also, mir glaubt das. Ein Storndl, schun, gell? Jawohl, da ist er. 94. Ich sag's eh, wenn's einmal läuft, dann läuft's. Waffenbasar, jetzt komm ich. Jetzt singen. Da eine Behausung, kann das sein? Der schwarze Punkt. Wahrscheinlich, oder? Scheiß drauf. Ich schleich mich lieber, bevor e Patrouille kommt. Was kommt da vorn? Der Waffenbasar ist noch nicht. Wie schaut's denn aus? Drei Mann? Vier Mann? So, dann dürfte grad noch einer übrig sein, oder? Der haut ab, oder wie? Nein, bringt mich um, schun. Geh du, Hami. Kannst du vergessen. Lass die Toten liegen. Das ist ein Leichenschänder. So, da haben die einen kleinen Schrottplatz, oder wie? Mitten an der Straße. Mit Stein? Nicht, gell? Paar Kugeln. Sprit hab ich zwei. Sicher. Immer eine extra Wurst. Der Waffenbasar. Da drüben. Weit is nimmer. Geh zu Fuß. Der Weg durch die weite Steppe. So, her durch den Waffenbasar, wo san mer denn? Ich hab en vullen Geldbeidel. Aha, da is er. Hat der noch was für mich? Okay. Pass auf. Da gehn mer eikaufen. Schauen mer mal, was er hat. Das fällt mir auf. Er is eh nicht daheim. Die Eagle 50. Eine Mac-10. Oder eine Uzi 9 Millimeter. Sag du dazu. 20 Gschwandl. Ein kleiner Spaß. Da gibt einen Granatwerfer, gell? Die Flinte, die kann er schenken. Die AS50. Für 35 Stoaner. Oder wieder mal einen Flammenwerfer. Sag du dazu. RPG. Der Raketenwerfer Karl. 35. Pass auf, wie gehn mer jetzt? Was gibt da rum? Die Verbesserung. Richtschützenpaket, hab ich das schon gehabt? Wart mal. Den großen Verbandskasten gönn ich mir wieder, gell? Den hab ich ja verloren. Und einen Knarren gönn ich mir. Mac-10. Wart mal. Allerdings hab ich immer noch 34. Das Sturmgewehr, schau, das is auch noch frei. 80 Diamanten, geht schon mal. Pass auf, meine 50 Spritzen. Ja, dann sagen wir, sind wir wieder voll im Geschäft. Dafür müsst ich allerdings mein Sniper ablegen. Dann mer das beim nächsten Mal. Einmal nehm ich's noch mit. Muni. Granaten brauch ich keine. Ein neuer Rottermann. Die Mac-10. Die krieg ich statt den Revolver. Aber den nehm ich mit. Meinen Granatwerfer.